Vendredi et samedi, et puis un dimanche avec des incertitudes hivernales. Après tant de douceur, l'hiver contre-attaque. Dimanche et lundi, les nuages passent, des précipitations tombent, ça nous manquait. Est-ce que ce sera de la neige jusqu'en plaine ? Peut-être. Le thermomètre s'effondre et plonge vers d'hivernales valeurs. Attention à l'indice de confiance de cette prévision quand même. On reste quand même en ce moment sur du 10 degrés en Alsace. Le printemps, la pluie, l'hiver s'éloigne. De la pluie, le chasse en douceur et le thermomètre est en hausse très nette. On en profite. La météo avec Tchepé, fabricant et installateur de portails, garde-corps et brise-vue à Heurte et Cité de l'Habitat à Lutterbach. Plus d'infos sur tchepé.fr. À 10h03, on rejoint Simone Morgenthaler pour des prévisions pour aller à Fegersheim. Pourquoi ? Parce qu'il y a forcément quelque chose à y voir. Guten Morgen, Simone. Guten Morgen, es gibt Theater in Feiersche. Il y a une troupe de théâtre de jeunes à Fegersheim qui s'appelle Feierscher. Parathéâtre, ça veut dire le théâtre des ours. Et ce sont des ours bien sympathiques qui vous proposent ce samedi une pièce de théâtre d'un Horinois qui s'appelle Benoît Béra. Oui. C'est une comédie. Et une comédie en 3 actes en alsacien, ça se dit Lustischer Dreiakter. Alors, le titre de la pièce, vous voulez la connaître ? Oui. Ken Kraft ou Gesoft, ce qui veut dire qu'on est totalement vidé, épuisé. Plus on a force, plus de jus, plus d'énergie, plus de jus. Et c'est vraiment une pièce pour rire, mais au début, il y a d'abord une pièce, un sketch de Yves Biche qui s'appelle Gemoul. Et donc après, il y a cette pièce de Benoît Béra. C'est ce samedi à 20h à Fegersheim, à la salle paroissiale. Si vous loupez la représentation de ce samedi, il y en aura une le samedi suivant, le 24 mars, toujours à 20h, et aussi le dimanche 25 mars. Schönen Tag, die Kirschmutz, et encore merci pour ces belles infos. Alles Gute. Alles Gutes. Simone sur France2Elsass.fr. À tout moment, on les voit, on les écoute. Miteinander kochen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Es ist der 13. März, wir sind gepaart, machen wir kein Theater, obwohl gut kochen kann auch ein schönes Theater sein. Wir sind bis um 10:30 mit dem Jean-Michel Obrecht, der Gemüsepflanzer von Henschen. Guten Morgen, Jean-Michel. Ja, guten Morgen, Simon, guten Morgen, Nolle. Ja, heute ist jetzt schon ein bisschen Theater immer in der Küche, weil wir ein bisschen alles, alle Instrumente raus müssen holen und was man alles pusht. Obwohl heute ist einfach das Rezept, pushen wir nicht zu viel Geschirr, ist ja wenig Geschirr zu waschen noir, weil das ist also manchmal wie mehr noir, wenn man komplizierte Rezepte hat, pushen wir häufig Geschirr. Heute machen wir ein Gratin mit Leuch, Force, aber auch wieder zu der Saison passt. Der Leuch ist dieses Jahr wunderbar. Die Kälte hat ein bisschen hat ihm nichts gemacht, ein bisschen Spitzeln, sind ein bisschen tief geworden, aber es ist jetzt immer warm ist jetzt mit dem Wetter. Ja, es ist jetzt noch kalt. Und jetzt gefroren ist der Boden nicht mehr, also kann man eine gute Rüstspatze. Der Boden ist jetzt nicht mehr her. Ja, schon gestern 2 Kisten noch schnell geholt, für das Nacht wird. Ja. Und nachher ist schön weiss noch. Die Spitzeln ein bisschen sind verfroren, aber die kann man noch abschneiden. Ja. Die benutzen wir sowieso nicht. Und mit dem Gräten kann man also noch eine Suppe machen. Eben, gefällt wir machen ein Bechamel mit, wir servieren das mit Jambon, mit weißem Jambon. Ein Rezept, wie wir erklären, bis um 10:30. Mit dem, wenn ihr Lust habt, für uns ihre Idee bringen, können wir es machen beim Raphael am 038 25 12 12. Und für die Musik und der Rest, was Technik anbelangt, sorry unserer Alain. France Bleu Elsass. Ich werde oft gefragt, Micky, kannst du mir einen Tipp geben? Ja, sicher! Finger weg von Sachen ohne Alkohol. Alkohol, Alkohol, ohne Alkohol. Fühlst du dich nicht wohl? Finger weg von Sachen ohne Alkohol. Alkohol, Alkohol. Sei immer auf der Hut. Hut, ohne Alkohol ist nicht gut. Ich geh gern zum Griechen, was Schöneres gibt es nicht, weil man nach dem Essen einen Uso kriegt. Und beim Italiener, ja, da mag ich sehr den kleinen Grappa hinterher. Yeah! Bin ich dann beim Fußball, hab ich in der Hand einen Becher Bier und freu mich auf den Pfand. In meiner Lieblingskneipe sagt der Bier zu mir, einen Ratschlag geb ich dir. Finger weg von Sachen ohne Alkohol. Alkohol, Alkohol, ohne Alkohol. Fühlst du dich nicht wohl? Finger weg von Sachen ohne Alkohol. Alkohol.
musste ich zum Arzt, denn ich war krank. War aber nicht schlimm, ich sage Gott sei Dank. Im schicken Wartezimmer saß ich ganz allein und zog mir Illustrierte rein für ihr. Kaum 2 Stunden später war ich auch schon dran. Der Doktor sagte, guten Tag, was haben Sie dann? Dann haut er mit nem Hammer zweimal auf mein Knie und sagt, ab heute gilt für Sie Folgendes. Finger weg von Sachen ohne Alkohol. Alkohol, Alkohol, ohne Alkohol fühlst du dich nicht wohl. Finger weg von Sachen ohne Alkohol. Alkohol, Alkohol, sei immer auf der Hut. Hut, ohne Alkohol ist nicht gut. Und jetzt alle, die keine Sachen ohne Alkohol trinken, wenn's geht. Finger weg von Sachen ohne Alkohol. Alkohol, Alkohol, ohne Alkohol fühlst du dich nicht wohl. Finger weg von Sachen ohne Alkohol. Alkohol, Alkohol, sagt auch mein Freund Knut vom Getränke-Institut. Finger weg von Sachen ohne Alkohol. Die Mickey Krause hat es die gesungen, Finger weg von Sachen ohne Alkohol. Natürlich, wenn schon mit Alkohol ist, muss es immer mit Maß sein. Es ist 10:10 und es ist der 13. März. Es schmeckt schon ein bisschen nach frühen Jahr. Es ist wahr, aber es ist doch frisch. Ich sehe auch noch einen dicker Pullover angezogen. Ja, morgen ist wieder ein kalter Wind. Ich habe wieder Winterkleider sind noch nicht ingerühmt. Da kommt ich ziehe mir lieber etwas mehr an, als etwas weniger. Ausziehen kann man immer. Und schon nachher, geht auch noch jetzt im Moment, obwohl man schon ein bisschen warme Luft geht, trotzdem der Reihe die Tage. Aber heute ist wieder kälter und im Alten alles wieder kälter bis im Sonntag. Donc müssen wir noch die Winterkleider nicht gleich aufräumen. Also für das Rezept pushen wir das Weisse vom Leuch, einfach dem Gratin. Dann pushen wir ungefähr 12 Stangen. Und das Weisse von dem Leuch kriegen kann man noch nehmen für Suppe. Es ist nicht verloren. Oder infrieren für eine Suppe Fleisch. Suppe, ja. Und ist es für 4 oder können es sogar 6 Personen mit 2 Plans? Oder man kann 6 Personen sitzen. Ja. Für 6 Personen. Und dann brauchen wir Jambon, gewöhnlicher Jambon, 12 Tranches, kommt ziemlich Jambon in, 200 Gramm Schweizer Käse oder Parmesan, 60 Gramm Mehl, 6 Deziliter Milch, 80 Gramm Butter, ein bisschen Salz, Pfeffer. Wir können noch Muskatnuss dran machen, das passt gut. Es ist immer etwas, wie man gern benutzt. Und da rubbelt man dran, wie man es gern hat. Wenn man es gern hat, kann man ein bisschen mehr dran machen. Wenn nicht, macht man eine kleine Pincette dran. Voilà, so, jetzt wissen wir schon, was wir alles brauchen für ihre Gratin de Poireau. Wenn man Leuch kocht, schmeckt es als im Hüsgal. Es ist aber ein angenehmer Geschmack, der Leuch, wo auf Sass ist, man macht als tot an, trotzdem, für uns in die Luft. Aber gewöhnlich ist ein guter Geschmack und sogar wenn man den Leuch frisch holt im Feld, so schmeckt es als ziemlich fest, wenn man das Blätter ein bisschen anschneidet und wenn man ein bisschen ausputzt. Und es ist ein guter Geschmack, wie nur lang bleibt, aber wie nicht so ambetant ist wie ein anderer Geschmack, wie nachher nicht mehr weggeht. Aber gewöhnlich, wenn man es so kocht, schmeckt es als gut, hat man als gerade Hunger. Und es ist so gut im Winter, finde ich, den Leuch, für Leuchgemüse, Leuchsuppe, eine weisse Sauce mit Leuch drunter und Krummbeeren dazu, das haben wir als Gast in der Kindheit. Und was man noch dran kann machen, ist Knebli, wenn man gerne hat. Zum Leuch gibt es noch ein bisschen einen schärferen Geschmack, kann man noch ein Knebli kieden. Das haben wir schon einmal gesehen und es gesagt. Und Tringer und die Blut noch ein bisschen verschnitzeln und dazu machen. Das habe ich noch nie gemacht, weil der Leuch noch Zwiebeln schmeckt stark. Ja. Passt es noch dazu? Ich weiss, ich habe den Knebli gerne. Ja, wenn man gerne Knebli hat und der Leuch ist ungefähr halb Familie, ist ein bisschen so scharfer Geschmack, aber der Knebli kann man auch noch dazu machen, wenn man es gerne hat. Eben, das ist eine gute Idee. Also, eine gefällte Idee, alles was wir teilen. France Bleu Elsass mit dem Jean-Michel Obrecht. Teilen wir mit euch. Wird dürfen einspringen für uns selber. Achtung, wir machen es anders. Wir haben schon etwas probiert. Wenn ihr Lust habt, für eine Kochbücher zu gewinnen, können wir uns anrufen am 0388 25 12 12. Es ist der Monsieur Raphaël, wie abhebt. France Bleu. France Bleu Elsass. Je suis née ce matin. Je m'appelle Merci.
de la mer entre deux pays. Merci. C'était un long chemin et maman l'a pris. Elle m'avait dans la peau 8 mois et demi. Oh oui, 8 mois et demi. On a quitté la maison, c'était la guerre. Sûr qu'elle avait raison, y avait rien à perdre. Oh non, excepté la vie. Je suis née ce matin, je m'appelle Merci. On m'a tendu la main et je suis en vie. Je suis tous ces enfants que la mer a pris. Je vivrai 100 000 ans, je m'appelle Merci. S'il est urgent de naître, comprenez aussi qu'il est urgent de renaître quand tout est détruit. Merci. Et là devant nos yeux, il y avait l'ennemi, une immensité bleue, peut-être infinie, mais oui, on en connaissait le prix. Surgissant d'une vague, un navire ami a redonné sa chance à notre survie. C'est là que j'ai poussé mon premier cri. Je suis née ce matin, je m'appelle Merci. On m'a tendu la main et je suis en vie. Je suis tous ces enfants que la mer a pris. Je vivrai 100 000 ans, je m'appelle Merci. Derrière les sémaphores, serait-ce le bon port? Que sera demain? Face à face ou main dans la main? Que sera demain? Je suis née ce matin, je m'appelle Merci. Merci, merci. Merci, merci. Merci, merci. Je vais bien, merci. Merci, merci. Merci, merci. Merci, merci. Je vais bien, merci. Merci, merci. Merci, merci. Merci, merci. Je vais bien, merci. Merci, merci. Merci, merci. Merci, merci. Je vais bien, merci. Madame, Monsieur, so heissen die zwei Sänger, wie das Lied Merci gesungen haben, der Vorname von einem Bubble, wie auf die Welt ist gekommen, auf einem Schiff von Migranten und sind die zwei, wie aus Frankreich vertreten an der Eurovision dieses Jahr. Mit dem Jean-Michel Obrecht haben wir ein Rezept, das ist mit Leuch, ein Gratin de Poireau, etwas wie genussig, im März kann man das genießen. Es ist leicht zu machen, man kann schon ein bisschen vorrichten. Und nun gibt es natürlich verschiedene Arten, man kennt den Plant Poireau ganz und abkochen, aber du machen es jetzt anders. Ja, ich habe es jetzt mal anders gemacht. Wenn ich eine Rolle im Jambon drin, diesmal ist alles verschnitten und verhackelt. Ja. Es geht vielleicht ein bisschen schneller. Ja. Nicht zu fein. Also Nee. das Wissen vom Leuch wird in Rondellen geschnitten oder in Stückchen. Man kann es zuerst in zwei schneiden, in die Länge und nachher verschneiden. Also Ja, es durch Stückchen c'est ça. Da sind. tut man das Wissen gut waschen, verschneiden in so Rondell, die nicht so fein sind, auch nicht so grob. Und dann tut man den Butter, 30 Gramm Butter machen vergehen in eine Pfanne, dann macht man den Leuch, tut man ohne Brot, wie man sieht, dass er ein bisschen durchzieht und weich wird. Man Ungefähr verdampft ihn gerade ein bisschen, voilà, ja, so ein bisschen weich Voilà. wird. So, ja. Wasser zieht er als genöt. Wenn ich brauche, man kann dazu machen, wenn sie kann man ein bisschen noch nicht machen, dass es nicht unbrannt. Und dann haben wir unseren Jambon, der macht man gerade in Stückchen, tut man ihn verschneiden in so Carré, ziemlich grob, dass Ja. es, nee, es muss nicht so fein
sind. Der kommt nicht unter den Leuch, der kommt noch auch unter die Bechamel. Noch in der Bechamel, ja. Ja. Und wenn wir jetzt anfangen und die Bechamel dran denken, dann müssen wir den Rastbutter, wie wir ihn benutzt haben, in eine Pfanne machen vergehen, nicht so heiß. Und dann müssen wir ein bisschen Achtung geben, dass er nicht anbrennt, nicht schwarz wird. Und dann machen wir es mal dazu und müssen wir Achtung geben, gut innen drehen, dass es Geglätzle gibt und dass die Bechamel nur so fein ist und dass keine Stückle mal drin sind. Sie müssen glatt sein. Glatt sein, ja. Ja, wenn Glätzle sind, hat man immer eine Möglichkeit, noch mit einem Mixer vielleicht nicht. Ja, für mit dem Mixer ein bisschen noch kann man so Glätzle verschwinden. Ja. Das, wie man als, der Mixer, wie man als nicht versucht, man ist eine Möglichkeit, aber besser, man gibt Achtung. Nicht braucht man weniger Geschirr. Und dann müssen wir das alles vom Vierer weg machen und dann müssen wir noch Milch dran rühren, ziemlich nicht Milch. Der Parmesan kommt dran. Hälfte von dem Käse. Von dem Käse, ja. Man kann Schweizer Käse nehmen oder Parmesan. Ja. Das ist einmal besonders. Ich habe gerne Schweizer Käse. Ja, Schweizer Käse nehmen wir als Gewinne für Gewinne ist das, wie man nimmt. Ja. Aber wenn man will, kann man natürlich auch Parmesan dran machen. Und wenn die Bechamel noch fertig ist, dann machen wir den Jambon ganz einfach dran. Ne? Das gibt noch eine gute Masse, Salz, Pfeffer und Muskatnuss, wie man es gerne hat. Mhm. Und dann nachher nimmt man ein Blatt und der Leuch ist abgekocht. Ja. Auf ist jetzt weich ungefähr? Ja, donc 4 feste Blatt, es kann ein Pyrex sein oder etwas anderes. Und dann kann man es ein bisschen einreiben, wenn man will, mit Butter. Wenn man da Rastpapier hat, noch vom Butter manchmal, tut man es einreiben. Man kann den Knebli ein bisschen enger drin machen, wenn man nicht geschält hat und verhackelt. Und nachher fängt man an, alles reinlegen. Und den Leuch kann man noch drauf machen. Und dann kommt der Jambon, donc enger die Bechamel. Und dann wird alles drauf geschickt, nur einfach der Leuch, noch die Bechamel. Ja. Und wenn man noch, hat man noch ein bisschen Schweizer Käse oder Parmesan, kann man noch überstreuen. Es ist alles gut, wenn es gratiniert ist. Ja, es ist also ein bisschen besser, wenn es gratiniert ist. Dann macht man da mal eine gute Schicht Schweizer Käse und Parmesan oben drauf. Ja. Und dann macht man alles im Bauofen Thermostat 6, wie gewöhnlich, 180 Grad. Und es braucht als 20 Minuten ungefähr. 25 Minuten, ja. Und nun, voilà. Und noch warm Reis sagen. Was man dazu servieren? Zu dem Leuch, wie gratiniert, mit Jambon drunter und was man dazu kann essen. Das werden wir erwähnen noch im nächsten Lied. Es ist ein gesungen wird vom Matzkat, unserer elsässischen Sänger. Und er singt das Lied Wilde Stimme. Und gleich danach, in 3 Minuten, machen wir das Rezept fertig mit dem Jean-Michel Obrecht. Miteinander und mit der Simone ist noch schöner auf France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. Welche Stimme, it's a song for you, pas de panique. Si tu ne comprends pas tout, welche Stimme, it's a song for you. Un chant ethnique dans notre langue de Sioux. Welche Stimme, mehr will es singen. All night long, so long wie man kennt, so long, so long. Welche Stimme, it's a song for you, pas de panique. Si tu ne comprends pas tout, welche Stimme, it's a song for you. Un chant ethnique dans notre langue de Sioux. Wir sind die Kinder, welche Stimme, mais bei der Worte, fällt mir Trotter. Ja,
dich, wird die Stimme. Oh Lunge, Schnee auf. Oh Lunge, Erde, Pikti, oh Lunge, ist dich gelungen. Folgt die. Ja, wir sind nicht Lichter, we are not alone. Hear me sing, we are not alone. Ja, wir sind nicht Lichter, we are not alone. Hear me singen, fällt die Stimme. Will die Stimme Les Voix Sauvages. Und der Watzgat ist der Präsident von dem Jury von unserem Wettbewerb Stimme. Der zweite Wettbewerb schon dieses Jahr. Und Lieder, wie noch alldeilig kennenlernen, bei uns auf France Bleu Elsass. Bis wir an das Finale kommen und die wird stattfinden im Juni. Wir sind auf France Bleu Elsass und wir reden heute Morgen von Leuch, wenn er jetzt gerade zu uns rutscht. Der Jean-Michel Obrecht ist unser Gast. Er kennt sich gut aus im Leuch. ist der Gemüsepflanzer von Heinschen. Wie mit uns ist, nicht nur mit uns, auch sind ja an der Television am Montagmorgen. Ja, Montagmorgen, es fängt bald wieder an, nicht nächste Woche, aber durch Noire fangen die Sendung wieder an. Es hat ein bisschen aufgehört, es ist morgens um 10 mit dem RW Aschbacher, Ja, sie sagen, ja, um 10 ich bin einfach gewinn am Anfang von der Sendung am Montag und du ist als immer viel Dings wie als Zeit, Neuigkeiten im Gemäß oder in Pflanzen. Und voilà, es ist also immer, in 2 Wochen fängt es wieder an. Die Sendung fängt jetzt im Montag an, aber ich fange an in 2 Wochen wieder. So haben uns geschaltet, waren wir Monate, so geil, mit der Ferienzeit und mit dem Jeux Olympiques. Voilà, ich kenne den Jean-Michel San an der Tele, ich kenne euch San bei uns, dann bei uns ist es gefilmt, wenn ihr Lust habt, kennen wir uns auch noch San auf ihrem Bildschirm. Ja, und im Samstag bin ich als im France Bleu Alsace für die Sendung für Gartel, wenn die Leute früher hören, für Gartel oder für Pflanzen. Kennen sie im Samstag 3-mal im Monat der Viols und der frühe Entwurken. Entwurken, das ist mit dem François Pingano meistens, wenn ich fange die Sendung an. Also die hat schon angefangen, den Samstag bin ich nicht da, aber den anderen Samstag nur 3-mal im Monat. Noch. Ja, es ist der Monsieur Elbel, wie nächster sitzt, wenn ihr nicht da sind. Robert Elger, ja, wie du ist den Samstag und ich bin im nächsten wieder da. Elger, ja, nicht Elbel, ja. Elger. Der Elbel ist vorher bei uns gesehen, wir reden von der Vorwarigieser, der Döni Elbel. Ja, und das ist vom Nina ab, dann mit dem François Pingano. Oder der Radio im Betorischen. Ja, das sind noch der Nachfolger vom Jean-Paul Jardinier sozusagen. Ja. Der Milhäuser Gärtner. Ja, er ist noch ein bisschen beschäftigt. Er ist noch ein bisschen in Milhäuser an der Ausstellung geht, ist er noch dabei gewesen mit der Caroline Bögler und manchmal macht er auch, da weiß ich, schon noch ein bisschen Beschäftigung. Er schreibt da in vielen manchen Zeitungen, sind die Artikel überblieben. Eben gefällt, das ist schön, dass er so auf alle Medien kann man reagieren, ich sagen, und es ist interessant. Es funktioniert gut, aber und er hat noch Zeit für immer noch auf der Landwirtschaft. Das zum ist eigentlich eher Beruf. Ja, das ist doch der Hauptsache, aber ob der Rest geht mit, sagt man. Und der Winterleuch, das ist jetzt natürlich, wie ich immer pflanze, aber es gibt auch den Sommerleuch. Das ist man weniger. Ich finde, im Sommer hat man nicht so Lust, nur Leuch, oder ist das noch meine Meinung? Ich setze also immer Sommerleuch vom April ab, das ist der frische, aber so gefunden wie der Stiedel allein wie sind, ohne dass man eine Hifle brüscht. Weil wenn ich muss den Leuch hifle, dass er lang wird, das weiße Teil in Tee geht. Und da wird es eine Sorte von Sommerleuch, wie naturellement, wie so wie es ist und wird. Und er darf ich als im April setzen und gewinne einfach, weil er als Lied kennen. Wir fangen als Darne an im September, bis er noch wächst. Und er hebt sie als bis im Weihnachten, bis es kalt wird. Ich habe noch gerade gepackt für die große Kälte. Jetzt bin ich im Winterleuch, der wie besser die Kälte verträgt. Ist es besser der Geschmack vom Sommerleuch oder der Winterleuch? Es ist ungefähr selber. Es ist ein bisschen mehr scharf, der Winterleuch, ja. Und wenn er eine Reife hat, manchmal ist er noch besser. Ja, ist er besser, ja. Jetzt kommen wir zurück auf unseren Gratin. Der ist im Barof ungefähr 20 Minuten bis eine halbe Stunde auf 180. Er ist schön gratiniert. Jetzt freue ich mich, was ihr am liebsten dazu essen, Jean-Michel. Ich würde jetzt gerne mal gute Salat dazu essen. Jetzt im Winter ist mehr Endivi mit Gnevli. Und vielleicht noch gebratelte Erdäpfel, das wird jetzt etwas Wunderbares. Wir können Salzardäpfel dazu machen, dazu ein paar Salzardäpfel mit der malischen Sorte wie Mona Lisa oder gebratelte. Ich habe mir gedacht, er will Salzardäpfel und malische, denn ich weiß, die sind noch gar. Ja, im Moment ist es wie als Garmhopf. Dann kann man sie vertricken, so Krummbeeren noch und ein bisschen drüber machen von dieser Sauce, von dem Gratin, wie also läufig ist. Es ist sehr angenehm. Ja, man manchmal auch schon probiert, ein paar Erdäpfelscheiben und der Blatt machen und Grün
aber es darf nicht so grob sein. Und normalerweise mit der Flüssigkeit vom Lösch und alles, dann die nur durchbroten, die halbe Stunde, wie der gerade im Borofisch, kann man noch eine Schicht Achtäpfel trinken, mache ich ja noch eine Möglichkeit und die waren nur weich und kann man dazu essen noch. Wir haben also in der Kindheit Leuchsauce gemacht. Mama hat es gemacht, also Leuch, wie man kocht im Wasser abkocht. Das Wasser schiebt man nicht fort, man macht gerade noch man tut mal anrühren oder Fécule und rührt es drunter. Ja. Also so eine dicke Sauce, ein bisschen nicht zu dicke Sauce, gibt aber so läufige Bechamel. Ja. Und auf Sand noch Röhm dran und das ist ein Genuss, so ist ein Röhm unter der Sauce. Ja, und der Leuch hat noch guter Geschmack, das ist in dem Wasser die Vitamine und alles, wie nicht zu hören und der Geschmack und nachher kann man das noch dick machen. Man macht es ein bisschen mit der Spargel, ein bisschen Salbe, wenn man also eine weiße Sauce dazu macht, für den Geschmack neu. Und was dazu passt, so haben wir Salz gegessen, Salz Grumbeere, wie noch ein bisschen geschweißt waren, mit ein bisschen Zwiebeln, ein paar Ringeln dazu und ein bisschen Butter und geschweißt, also ein bisschen angebroten. Ja, ganz einfach und das ist also Genuss. Manchmal die einfachen Sachen sind das Beste. Und ein gebacken Ei dazu. Ah, das noch das passt sehr gut, Ei, der zusammen Leuch. Eben, jetzt habe ich gerade Lust. Jetzt haben wir Hunger. Jetzt habe ich Hunger, das Wasser, das immer ins Müll läuft und es ist kaum 10:30, also mit dem Rezept von Jean-Michel. Wenn ihr Lust habt, fürs nur machen und nicht alle Zutaten haben können aufschreiben, finden wir das Rezept auf unserem Site internet. Das bedeutet auf der Adresse francebleuelsass.fr. Miteinander und mit Simon ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Schönes Nachmittag miteinander. An dem Mittwochmorgen 10:08 Uhr waren wir mit der Fabienne Isaac von der Heure Musicale vom Chorchspari Rede. Es ist ein Musikfestival, wie du bald stattfinden. Bei Trüderchen natürlich auf dem Felsen. Seid dabei. Auf dem Internet ist France Bleu Elsass mit les drinnen, anstatt nur mit dabei. Jede Sendung ist alle Teile auf der Applikation France Bleu noch einmal zu hören. Und jeden Tag, vom Montag bis am Freitag, beschreibe ich eine Seite, wie ich in ihrem alltäglichen Hilfe wird, um 9:30 auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Wir haben gekocht, wir haben jetzt etwas Gutes zu essen auf der Mitte. Gibt es Leuch bei euch schon mit? Heute jetzt leider nicht. Ich habe hier Apfelkäse bestellt. Ich bin ein bisschen mehr Cäsar heute, aber schon gedacht, ja, das macht jetzt auch etwas Gutes, wie man schon lange nicht getan hat. Und voilà, mit Goethe Sorte Äpfel, wie ein bisschen weich sind, Melrose oder Idaret, wie ein bisschen Goethe durch Brot. Boskop gibt es jetzt keine mehr. Und voilà, das ist etwas Einfaches. Und das halt riecht echt Mama noch jetzt auf die Mitte? Ja, sie hat nicht gewusst, was kochen, aber ich habe das bestellt. Das ist praktisch, wenn man so bestellen kann. Ist noch Gemüsesuppe dazu oder nur die Apfelkirle? Ja, vielleicht noch eine Suppe, ja, Gemüsesuppe als Gewinn ist dazu. Ja. Das ist etwas Gutes, Apfelkirle. Voilà. Wunderbar, aber da habe ich noch mehr Hunger. Jetzt, voilà, Simmen noch auf Sand, machen noch ein Simmen drauf. Nicht im Zucker noch. Ah ja, machen noch überstreuen nachs Jahr. Aber das wird sehr gut essen gehen. Ich wünsche euch eine gefetzte Woche, Jean-Michel, in allem, was ihr unternehmt. Dann müssen viel Energie haben, für das alles meistern. Ja, jetzt Frühjahr kommt, wir danken Kumbel, aber wir fangen jetzt schon an Risten, Salut sitzen. Heute will ich noch Radjele sagen, weil ich stolz mit dem Mond sagen. Wir lösen als immer mit der Radjele. Mit der Radjele lösen als immer, dass es Wurzel ist und Jour Racine. Sind wir immer Jour Racine? Ja, das ist gut. Das ist extra 3 Tage mehr geworden. Ah ja, voilà, das ist gefetzt, dass ihr auf den Mond aufpassen. Aber noch nicht im Frühjahr, im Dessert, im Gewächshaus. Ja. Es schmeckt noch Frühjahr und Ferien pfeifen schon so schön. Morgen Sommer waren geweckt jetzt von der Ferien. Das ist man sieht, dass natürlich ein bisschen wach wird. Alles Gute, Jean-Michel, und bis bald. Voilà, schöner Tag, bis bald. Das Rezept von Jean-Michel können wir euch noch einmal nachhören auf unserem Site internet francebleuelsass.fr. Da können wir das Rezept euch lesen und noch ein gefetztes Foto dabei euch merken und es euch bewundern, was ihr schön findet. Jean-Michel Obrecht kommt wieder zu uns nächstens auf France Bleu Elsass. Jeden Tag teilen wir ein Rezept zwischen 10 und 9:30. France Bleu Elsass.